feucht, klebrig, kalt. Weißt du wie? Kein Bock mehr. Aber egal, Respekt momentan. Wir sind jetzt, haben hier eine trockene Nacht verbracht, die richtig gut war. Alles Zeug ist jetzt trocken. Und das meiste, das andere Zeug haben wir noch irgendwie aufgehängt oder angelegt oder was auch immer. Ja, es scheint die Sonne. Richtig schön, blauer Himmel, wunderbar. Jetzt geht es auf nach Süden. Heute sind wir am Meer. So den ganzen Tag Sonne. Ja. Perle. Ja, gleich Baum geschissen wie du. Der wird richtig gute Früchte haben. Ich habe das Gefühl. Ja, wir hatten gerade eine shitty Pause gehabt. Wasser in die Lübbe, wie heisst es? Bidon gekühlt haben wir. Davor ist der Süden. Also gehen wir da vorne her. Ready? Schatz, ich tue nur die Socken kehren. Ja, er hat so seine Plantage zum Socken trocknen gemacht. Und hey, die Sonne scheint, Ben! Wir sind vorher da durch die Weinberge gefahren, also eigentlich schon die ganze Zeit. Und ja, so Achenfräsen macht schon Spass. Und wir haben uns wieder mal ein bisschen ziehen und wir sind safe wieder auf Luzern. Ja, nein, der Hunger war einfach steil. Gell, Ben? Sahne. Sahne. Sahne mit Vieh. Ja. Boah, also wirklich, heute ist Italien so, wie man sich das vorstellt. Es ist warm und schön und wir haben oben nur... Digga! Was schiessest du mir Schnee an? Es hat fucking Gewitterwochen. Und hier hat es echt Schnee. Wir fahren durch die Weinberge von Monte Richtung Süden. Wir hätten es auch umfahren können, aber wir gehen einfach gerade. Und wir haben uns abgezogen, dass wir weniger heiß haben. Und wir finden immer Feigenbäume und essen Feigen. Peace. Wir sind jetzt hier bei irgendeinem Dörfli vom Hügel oben, höher als daheim. Sind wir jetzt ein bisschen nebenan raus. Etwas zum Mittag gegessen, super zum Mittag. Hörnli Geil. mit viel Flüssigkeit, Pomodore-Sauce, Käse und noch ein bisschen Pesto-Reste, die wir noch hatten. Alles zusammengemixt. Das war super. Das Wetter ist immer noch ein bisschen gut. Es hat überall ein bisschen Wolken. Ich hoffe, dass wir gleich mal das Meer sehen. Ja, das ist wirklich ein Ansporn. Ja, wir haben kein einziges Wasser mehr. Das war das letzte da. Wir haben noch genau die 2 Zwetschgen zum Essen. Und wir haben noch 1 Kilo Reis. Aber das kann man nicht einfach so essen. Wir haben jetzt zusammen und fahren auch weiter. Auch gehen wir Richtung Westen, also dahinter. Aber es ist noch nicht ganz klar, wir fahren einfach mal auf ins Dörfli und schauen dort weiter. Und die Aussicht ist einfach, es ist einfach flach von hier aus. Ja, am Horizont sieht man manchmal Berge und hier vorne wollen wir vielleicht etwa so. Wo ist es wieder? Okay, da hinten. Ja, so nach diesen Hügeln. Ja, und wir hoffen, dass irgendwo hinter das Meer ist. Es soll einfach kommen, es soll einfach uns näher kommen. Entgegenkommen. Ja, nicht kein Tsunami, aber irgendwann mal mehr wäre geil. Was packst du ein? Wir sind jetzt gleich einkaufen. Haben noch ein bisschen Zeugs gekauft für unser Risotto, das wir machen wollen. Tomaten, Zwiebeln, Käse haben wir noch gekauft. Und Anken. Genau. Dann haben wir noch Güte gekauft, zwischendurch mal. Und wir haben noch so einen Bud Spencer Dose gefunden. Genau. Alter, die ist so geil! Morgen haben wir noch ein bisschen für unser Porridge à la Coca. Das ist das Beste. Ew.
Juhu! Mir schmeckt sicher viel schlimmer, würde ich sagen dir. Nee, ja, wir sind jetzt vom Monte. Das ist einfach hoch oben und hügelig. Haben wir gefunden, wir verreisen jetzt ein bisschen mehr in den Westen. Wir sind jetzt sofort verdammt schnell angefahren. Einmal haben wir das, okay, kommen wir gehen da durch. Das kann schon passieren. Dann ist es einfach runtergegangen. Ja, es war ziemlich kalt. Meine Hühnerhaut ist crazy. Ich lege jetzt ein längs an und vielleicht sogar einen Wollenpulli, bis wir drunter sind. Wir gehen heute ans Meer, Ben. Fertig geschnetzt, ja. Weil wir wollen heute ans Meer. Ja, wir fahren jetzt die ganze Zeit so ein bisschen west, dass wir ins Flache kommen. Ja, das ist fast peinlich. Dass wir ans Flache kommen. Und dann, ja, dass es ein bisschen schneller vorangeht. Es ist zwar schön dort oben und es geht eigentlich, die Straße ist ein bisschen gegen Süden gegangen. Einfach die ganze Zeit auf, ab, auf, ab. Und das ist halt nicht das Schnellste. Ja, genau. Und wie lösen wir das Bergproblem, Ben? Ah ja, es ist dann noch ein Berg, ein riesiges Gebirge, einfach vor dem Meer. Das müssen wir noch schauen, das wissen wir eigentlich noch nicht. Vielleicht gehen wir drüber, vielleicht können wir nebendurch, wenn wir jetzt sowieso hier oben sind. Vielleicht können wir durch. Vielleicht können wir unten durch schnacken. Das ist auch cool. Ja, wir schauen. Es ist, wir machen den Tunneltrick. Wir tun einfach Autofahrer abfucken und gehen einfach über Autostrada mit durch den Berg. Gehen wir echt mit auf die Autobahn und dann irgendwie das so kannst du ja nicht tun. machen. Ja. Nein, wir gehen nur aus Versehen auf Autostrada. Ah, der kalte Finger. Es hat mir so richtig so, weißt du, so nass. Nicht nass, so feucht, klebrig, kalt. Weißt du? Solche Finger habe ich jetzt so von diesem hohen Berg. Okay. Spermium. Aber es hat gefällt. Spermium? Nein, das Runterfahren. Das so. Ja. Ich will auch ein Spermium machen. Ah, und ein Spermium! Packen noch schön ein und dann packe ich den aus. Ist gut? Ja. Mein Velo ist gerade umgekehrt. Kette ist aus. Anhänger ist abgehängt. Wow. Aber ja, jetzt sehen wir noch ein kleines Kunststück von Fritz. Warte, ich muss glaub chillen so. Autofahrer kommen mit Auto und nicht. Aber es wäre auch lustig, wenn du mal während dem so. Ja, halt, und dann kommt er, hey, mi amore! Hey! Ah, Perfettamente. das tut schon gut. Jetzt müssen wir eigentlich, jetzt spritzt es dir schön an, weil das Auto durchfährt. Schön, ich denke, die müssen gehen. Ja, ich muss noch die Kette rein tun. Noch. Ja, wir sind jetzt etwa eine Stunde gefahren. Wir sind jetzt in der Nähe von Tanaro. Wir haben jetzt einen Rechtkilometer gemacht. Jetzt sind wir heute mal produktiv in dieser Stunde. Und unser Problem kommt immer näher. Die Keiben Berge. Die haben wir noch gar nicht gezeigt. Ja, wir wissen noch nicht genau, wie wir mit diesem Problem umgehen. Wenn wir es umgehen, sind sie einfach da und wir müssen schauen, was wir machen. Gerade hinten dran sollte das Meer sein. Rein theoretisch. Das hoffen wir einmal. Wir waren gerade so ein bisschen chillig am Fahren. Nicht mehr so... Wir glauben schon noch, dass wir ans Meer kommen, aber irgendwie ist es schon ein bisschen weit weg. So ein bisschen so. Es würde uns anschiessen, weil wir haben heute mal gesagt, ja, wir können schon ins Meer. Und dann gesagt, wir schaffen das auch nicht mehr. Vielleicht gesehen, aber ja. Jetzt sind wir weitergefahren. Und dann gehen wir in so einen Kreis rein und plötzlich Imperia! Ja. Was ist das? Die Imperia geht halt Richtung Meer. Wir wissen, dass Imperia am Meer ist und darum fahren wir jetzt echt mal Richtung Imperia, weil dann kommen wir ans Meer. Woo! Geil! Es ist jetzt schon das zweite oder das dritte Mal angeschrieben. Und wir kommen langsam auf Savona oder Imperia. Ja, Ben ist da vorne. Ja, eigentlich einfach nur für einen Mal zeigen, hey, wir schaffen es gleich. Du bist falsch mit deiner Einschätzung, ob wir es schaffen oder nicht. Ja, habe ich das euch geschenkt, ins Video reinpacken.
Ja, ich bin gerade ein bisschen Gussli drauf. Ja, darum. Ja, Ben! Wir haben es gleich geschafft. Schwöre? Wir sind Das haben wir das letzte Mal auch gesagt. Wir haben etwa noch 3 am 8. Stunden. sind wir am Meer. Am 8. Was haben wir jetzt für Zeit? 20 vor 8. Hey, halb 8 etwa. Aber ich habe nicht das Gefühl, dass wir dann am 8. am Meer sind. Ja, ich habe so nicht das Gefühl. Ich habe das Gefühl, Dann sehen wir das Meer. aber am 9. haben wir es geschafft. 9, halb 10, 10 vielleicht. Nein, 9 haben wir es geschafft. Ja, ich würde jetzt nicht drüber sprechen. Ja, nicht, ich verspreche es nicht, am 9 haben wir es geschafft. Wir sind jetzt die ganze Zeit gegen Nordosten gefahren, also eigentlich gefühlt rückwärts die Strecke gemacht, die wir heute haben gemacht gefühlt. Wie viele Kilometer haben wir heute noch mit in der Nacht gemacht? Also mit in der Nacht ist vielleicht 8:30 oder so. Es ist aber stockdunkel. Jetzt kommt echt ein Tunnel wahrscheinlich oder eine Straße, wo die Velos nicht drüber dürfen. Es nennt sich Goll und wir haben das Gefühl, es ist Tunnel und weil Goll ist... Und vorher war auch schon mal Golle angeschrieben und dort war schon ein Tunnel und dort hätten wir auch nicht durch dürfen und dort sind wir auch durchgegangen und darum gehen wir jetzt auch hier durch und wir gehen echt schnell und ja. Und dann kommt es mehr. Wir haben jetzt das ganze Gebirge umfahren. Es ist kein Gebirge rundum. Also wir haben safe schon 100 gemacht. Ja, wir haben nicht produktiv, aber wir haben 100 also gemacht. Jetzt heute Abend haben wir sicher noch mal 30. Ja, am Abend ist man produktiver. Ja, irgendwie so schon. Velo fahren. Ja, das ist einfach Gas und das ist egal. Ja, und einfach, weil du musst dich nicht so viel fokussieren irgendwie. Ich sag das nicht zu laut. Ja, aber weißt du, was ich meine? Ja. Weißt du, es ist nicht links und rechts vor der Straße. Siehst du noch irgendetwas? Ja, das stimmt. Ja. Ja, oder wieso nicht? Ja. Böse Buben gehen weiter. Ja, es ist mitten in der Nacht. Es ist etwa 1 oder so. Wir sind immer noch am Fahren. Genau, jetzt haben wir heute ein kleines Päuschen eingelegt, eine lange Hose angelegt, eine Tafel Schoki verputzt. Ja, jetzt geht es dann weiter, bis wir am Meer sind. Sind wir gut ausgerüstet? Ja, das Vorderlicht brennt und das Hinterlicht brennt eigentlich nicht, aber ja. Wie viele Mal sind wir schon überfahren worden? Etwa 5 Mal oder so. Ich habe nicht mehr gezählt. Ja, ich kann nicht. Es steht Imperia einfach links. Wir sind jetzt 8 Kilometer Richtung Westen gefahren und nicht Richtung Süden. Und neben uns waren die ganze Berge. Also wir sind jetzt gerade 90 Kilometer gefahren am Abend. Dort hinten sitzt Ben. Und er macht einfach nicht mehr und ist destroyed, weil es ist jetzt laut dieser Uhr 20 ab 11. Ja, die Nase läuft. Ja, bei uns so. Ja. Und wir fahren jetzt mal links. Und dann, wenn wir im Imperia am Meer sind, jetzt gewusst, es gibt einen Tunnel, weil Golde Dinora oder so, was die ganze Zeit angeschrieben ist. Ja. Ja, und dann, wenn wir am Meer sind, kochen wir Hühnchen und gehen pennen. Ja. Wir sind jetzt durch Nava gefahren. Es ist etwa 12:30 am Morgen. Wir haben Wildzeug gesehen. Wir fühlen uns gerade ein bisschen verarscht von den Schildern und so. Und wir haben gemeint, ja, wir sind jetzt gerade da, wir sind jetzt gerade da. Das waren wir nicht gewesen. Dann sind wir weitergefahren und dann ist ein Schild Gold die Nava. Also der Nava-Pass ist in 3 Kilometern. Wir haben gemeint, dann ist man nicht oben, also ich. Darum wollte ich noch weiterfahren. Wir sind weitergefahren, aber es war nichts. Wir sind jetzt da, wir haben jetzt fast gleich 100 Kilometer an diesem Abend. Wir haben vorher etwa auch schon 100 gemacht, also wir haben heute gefühlt 200 gemacht. Ich freue mich, wie viel das dann wirklich sein herauszufinden. Wir sind beide so kaputt. Ich habe kalt, wie ihr seht. Ich bin mit der Wärmedecke ein bisschen am Aufwärmen. Ja, wir sind am Teigis kochen. Es gibt heute mit Anke und ein bisschen Käse. Und das ist jetzt ziemlich scheisse. Ja. Und jetzt sind wir ziemlich weit oben. Es ist kalt hier. Ja. Und ja, wir haben uns kaputt gefahren. Ja.
keinen Bock mehr gerade. Immer nicht mehr. Ihr hört auch nicht mehr von, also ich nehme kein Video mehr auf. Morgen am Morgen, also heute am Morgen dann wieder von unserem Schlafplatz und so, aber ja, das ist jetzt das letzte, was ihr von uns heute noch gehört. Wir gehen noch essen und dann gehen schlafen. Ja, tschüss. Und wir haben das Ziel ans Meer offensichtlich nicht erreicht. Ja. Bruh. Ich habe mal gewonnen. Nein, nicht mal gesehen haben wir es.